Liebe Kinder, es ist wieder Donnerstag und Bussi und Barney sind auch schon da. Hallo, Barney. Hast du schon das coole Bild gesehen, das uns Moritz geschickt hat? Klar habe ich das gesehen. Der Ritter, den er gemalt hat, der sieht wirklich toll aus. Ja, Barney, Was ist denn? Komm, rück schon raus mit der Sprache. ja, ich liebe Rittergeschichten. Und ich hätte da auch schon eine prima Geschichte auf Lager. Aha. Ja, komm, dann leg schon los. Gut. Die Isenburg in Essen liegt am Baldeneysee. Meine Fahrt führt mich oft an der Burg vorbei. Doch eines Tages blieb ich stehen, weil ich ein Quietschen hörte. Ich dachte zunächst, dass irgendetwas mit meinen Rädern nicht stimmen würde. Aber dann sah ich ihn plötzlich vor mir stehen. Einen Ritter. Er stand ganz still. Also begrüßte ich ihn erstmal. Hallo, bist du der Graf Isenburg? Der Ritter nickte und quietschte dabei ganz furchtbar. Oh nein, es ist einfach schrecklich. Ich ertrage es nicht. Was erträgst du nicht mehr? Na, dieses Geräusch. Ich traue mich kaum, mich zu bewegen. Jeder Schritt, jedes Armheben ist ein Quietschen. Ah! Nachts wache ich immer wieder von diesem furchtbaren Quietschen auf, wenn ich mich etwa umdrehe. Dann finde ich nicht mehr in den Schlaf. Ich fühle mich wie gerädert, durch die Mangel gedreht, durch den Fleischwolf. Das Quietschen macht mich platt, schlapp, es schafft mich. Stopp, hör auf zu reden und stehe einfach still. Boah, es ist ja nicht mehr auszuhalten mit dem blöden Quietschen. Siehst du, du kennst mich noch nicht lange und schon geht dir das auf die Nerven. Und du bist nicht der Einzige. Ich habe auch keine Freunde mehr, weil alle abhauen, weil ich so quietsche. Ich fühle mich so allein, einsam. Stopp, aufhören. Boah, ich habe einen Plan. Du bleibst jetzt hier stehen und bewegst dich nicht und sagst auch nichts. Verstanden? Psst, nicht sprechen. Ich beeil mich. Also machte ich mich auf den Weg zum Betriebshof. Der Junge brauchte nur eins: Öl. Hallo! Hier, am besten badest du darin. Oh, das gibt's ja gar nicht. Ist das schön? Oh, das ist wunderschön. Ich fühle mich wie neugeboren. Und hörst du? Nichts. Ich quietsche nicht mehr. Danke, ich quietsche nicht mehr. Danke. So ein verrückter Kerl. Aber was ist denn das nun schon wieder für ein merkwürdiges Geräusch? Ich weiß nicht, was ich schlimmer finden soll. Das Quietschen von vorhin oder dieses Schnarchen? Oh, schnell weg! Das war wirklich eine lustige Geschichte, Bussi. Ich habe zum Schluss aber auch noch etwas. Hör zu! Das Quietschen war des Ritters Plage, jetzt geht's geschmiert am nächsten Tage. Ja, du musst eben immer das letzte Wort haben. Tschüss, Barney. Stimmt. Tschüss, Bussi. Nein, das letzte Wort hab ich. Tschüss. Und vergesst nicht, uns ein Bild zu schicken unter kinderkanal@ruhrbahn.de.